I think it's time to have a Pokémon-Sitzung. Ja? You know? Pokémon-Liga. Ich hab s Team umgeworfen. An erster Stelle steht jetzt Absol. Dann Simsala, wie gehabt. Lucario, Schlurpleck, Empoleon, Togekiss. Warum hast du eigentlich noch eine Zampfglocke? Weiß es nicht, aber mit einem schlechten Wesen. Aber was soll man machen? Flammenwurf, Luftschnitt, Zauberschein, Wunschtraum. Was haben wir bei den anderen? Siedewasser, Lichtkanone, Eisstrahl, Kraftschub, Stärkeabschlag, Dampfwalze und Blattgeißel. Ableithieb, Aurasphäre, Sternenhieb, Schwerttanz, Psychokinese, Spuckball, Schockwelle, Gedankengut, Dunkelklaue, Tiefschlag, Schwerttanz und Delegation. Wenn wir gleich mit Absol starten dann. Hallo, willkommen in der Pokémon-Liga. Ich bin Herr Baro von den Top 4. Schön, dich kennenzulernen. Ich sollte noch erwähnen, dass ich ein großer Fan von Käfer-Pokémon bin, denn nichts ist so schön und cool wie meine Käfer-Pokémon. Sie sind perfekt. Fast so perfekt wie ich. Miau. Stelle ich mich hier in der Pokémon-Liga allen Trainern, die mich herausfordern. Und dann wollen wir mal sehen, ob du mir auf dem Weg zur Perfektion behilflich sein kannst. Er läuft, es ist noch nix dran außer Bildschirm, Tastatur, hab noch nicht mal Internet. Noch immer nicht? Was ist denn da los? Flamethrower. Ist okay. Burn, burn, burn. Burn on fire. Oh nein. Boah! Scheiß Kackviecher. Eisstrahl. Durchbruch. Alter! Die Attackenvielfalt macht mich ein wenig fertig für die Gegner. Das hackst mir irgendwie ein wenig auf. Gehen wir auf ein Gedankengut, da wir uns noch ein wenig boosten. Ich hoffe, dass keinen sehr effektiven Move nicht hat, aber ich glaub nicht. Und dann gehen wir auf eine Schockwelle. Falterreigen. Er boostet sich auch. Schockwelle. Schockwelle, ja, noch ein Boost drin. Oh, selbst mit Boost reicht's nicht. Was haben wir? Citru? Ja. Schlagbefehl. Hurts. Oh. Ha! Hurts a bit. Einwurf. Das muss reichen. Und dann kann's Erdbeben. Hab ich da jetzt ehrlich gesagt nicht gerechnet. Auf Togekiss. Outplayed, son. Luftschnitt. Oh, Pyundragi ist schneller. Jawohl. Nice. Kämpfen ist eine tiefsinnige und komplexe Angelegenheit. Das ist dir jetzt wohl bewusst. Ab zu Nummer 3. Zeig einer alten Dame wie mir doch mal, was du alles gelernt hast. Okay, Omi. Kraftschub. So, da zwickt mir zu 1, 2, 3 ein. Das Ding kann ich abheben. Suboptimal. Ich bin so dumm, warum wird meine Dummheit nicht bestraft? Können wir's one-hitten? Ich glaub nicht. Mein Name ist Morlord. Setz Top-Genesung ein, Morlord. Ice Beam. So. Siedewasser. Genau. Robustheit überlebt. Und es hat einen Burn. Okay, ist nach der Runde tot. Das heißt, jetzt kriege ich noch Erdbeben an und ich überleb's hoffentlich. Ja. Tun wir. Auf Tiefschlag. Oh wow. Wie viel macht das jetzt? Sie. Damit Dampfwalzen. Schlurpleck. Was willst du machen? Hä? Was willst du tun? Besonders kannst du net. Aber es gelangt. Ah, leck mich fett. Was nimmt denn das Teil zum Frühstück? Passt. Nice. Warum überlebst du das? Stresst halt Schlupplick gar net. Schlupplick wird eh noch zum Match gewinnen. Das Ding is der Wahnsinn, was das aushält. Gehn ma auf Blockgeisel. Dann is Ruh. Schicht im Schacht. Ruhe im Karton. Hippoterus. Weiter geht's, ab in die Lulli. Renn! Erdbeben, Erdbeben. Au. Oh, Erdbeben überleb ich noch, aber ich weiß net, ob ich dann den Sandsturm noch überleb. Okay. Siedewasser. Doch, weiß ich schon. Ratatatat. Ich glaube, euch hält so schnell keiner auf. Schauen wir mal. Nächster. Komm, Gypsy. Gib's mir. Nickt entschlossen. Na ja, dann, renn! Abfahrt! Spukball gelangt. Fürs Miezei. Bada boom. Geh mit Schlupplick wege der Dampfwalze. Lucario war net gange wege Erdbeben. Empoleon war net gange wege Erdbeben. Togekiss war gange, aber da scheich ich en Steinhagel oder e Steinkante. Die tut dann übel böse weh. Also gehn ma mit Dampfwalze. Ja, sehr effektiv aus, komm. Mein Meister. Schau dir das an, Mann. Wem tut denn so ein Eisenschweif einmal gar nix? Empoleon eigentlich. Absol ist tot. Togekiss ist tot. Simsala ist tot. Also mal wieder Empoleon. Bevor mir irgend so ein Erdbeben-Scheiß einfällt. Tschüss. Ich überleg grad, was das Ding gegen mein Lucario tun kann. Und bis auf Feuerschlag fällt mir nix ein. Turmkick? Turmkick war's wert gewesen. Alter! Was haben die für Movesets? Natürlich triffst du an jeden einzigen Turmkick. Easy, ganz klar. Easy, alles easy. Weg. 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 Gar nix lang probieren. Weg. Einfach weg. Weg. Trifft Schäppli. Boost die in die Unendlichkeit, oder was? Noch viel, viel weiter. Warte mal, mir is jetzt das wurscht. Pampyro? Panferno? Sorry, Dude. Attacke mit einer 100er Trefferwahrscheinlichkeit trifft net, weil. Hab jetzt net verstanden. Aber is okay. It's okay. Ignaz, du gehst mir fei mächtig auf den Piss, Alter. Panferno, scheiß OP-Pokémon da. Ignaz ist ja stärker wie der Champ. Sicher hast du einen Donnerschlag. Sicher. Sicher. Ganz klar. Ja, weiter. Ich kann deine Entschlossenheit fühlen, dein Wille ist überwältigend. Oh, der Huffer. Pisser. Das ist schon fantastisch, du und deine Pokémon sind richtig inspirierend. Inspirierend für was? Nächster! Blablabla. So, der Geisterfummler. Das heißt, wir fangen jetzt einfach mal mit Absol an und schauen mal, was passiert. Ah, gutes Timing. Erlaube, dass ich mich vorstelle, mein Name ist Ocean. Und ich setze Psycho-Pokémon ein. Dass du es so weit geschafft hast, spricht für dein Können. Doch nun stehst du dem gegenüber, der als Stärkster der Top 4 bekannt ist. Und ich denke, diesem Ruf gerecht zu werden. Deshalb werde ich so richtig Vollgas geben. Vollgas oder koa Gas? Vollgas! Zauberschein. Ja, okay, alles klar. So. Boosten jetzt unser Empoleon bis zum Maxima. Un dann dürft ma eigentlich Ursaring one-hitten kenne. Mache ma nochmal. Putsch! Ah. Pretty nice hier. Weg. Siedewasser, heute billig, morgen teuer. Kommen Sie ran. Tschüss. Captain Empoleon meldet sich zum Dienst. Aye, aye, Captain. See you later. Penguin Scott, ade. Glückwunsch, du hast die Top 4 besiegt. Das heißt aber nicht, dass du jetzt schon an der Spitze angelangt bist. Da gibt's nämlich noch den Champ und sei gewarnt, der Champ ist noch viel stärker als die Top 4. Als Champ der Pokémon-Liga nehme ich deine Herausforderung an. Ah, Cynthia. Hallo, Puppe. So, bei Kryppok versuch ich jetzt Absol zum Boosten un dann mit Absol a bissel zum Sweepen. Oh. Ja, die macht mehr Schaden. Is okay. Zauberschwein. Psychokinese. Müsste reichen. Tut es auch. Gut, nächster. Ich glaub, Gastrodon, der wird jetzt schneller sei wie... Na, Schlubbelik is noch immer schneller. Komm, gib ihm! Na, probiere ma's aus. Oh. Hello? Hello again? Lucario. Meh. Oh. Ich geb an sicher en Hit mit Schockwelle. Okay. Psychokinese dürfte reichen. Na, komm! So viel Pech kann ma doch gar net haben, oder? Komm, Schlubbelik. Tu mir en Gfallen. Merci. So, tschüss, Milotic. Nerviges, furchtbar nerviges Teil. Alla Fawalla. Es hat oan Grund geben, warum ich Togekiss im Team haben wollt. Da is er. Freaking Knakrack. Schwerttanz, mehr Tanz. Bis wann streamst denn? Dreiviertelstund noch. Bis um kurz nach 10. Es ist noch nicht vorbei. Ich hab noch viel Spaß. Ich hab's nem Pferde lesen, Kind. Kief, kief. Du, die Motherfucker. Let's go. Oh. Ah, es war jetzt schon wieder a bissel zu knapp worden für mein Geschmack. Aber ja gut. Oh, Umso oller, umso doller, sag ich da, wa? Kann dir das schmecken, dass das Knakrack jetzt gifti Banner hat? Hau ma halt ab. Mano, willkommen in der Ruhmeshalle. Eure Namen werden hier für die Nachwelt festgehalten. Hier verewigst du die Erinnerungen an eure bisherigen Abenteuer. Du und deine Pokémon habt die harten Kämpfe der Pokémon-Liga gemeistert. Diese Maschine wird eure Errungenschaften für alle Zeit festhalten. Wow. Ja, Absol. Empoleon. Lucario. Alle klatschen, Kinder. Schlubblick. Simsala. Togekiss. Mandu. Ach so, ein verfluchtes Kackteam.